Wie ist's mit YouTube? Haben wir YouTube schon begrüßt? Hallo YouTube. YouTube! Ja? Es geht los. Sind die da? Gut, ich fange an. Ja. Aha. Hello everyone, how you doing? Hello Hello everyone. Everyone, how you doing? Hello, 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 hello everyone, how you doing? Hallo Leute, Schön, dass ihr alle da seid. Ich hoffe, euch geht's gut. Good morning. Wie geht es euch? Was morgen? Intro ist so eine Dinge, müssen wir vielleicht noch ein bisschen besser üben. Ja, ansonsten habe ich eigentlich nicht mehr viel zu sagen. Gut. Finde ich gut. Wie geht's dir, Lulu? Wie geht's dir? Ich beobachte dich. Tag und Nacht. Durch dein Fenster. Die ist ein Psycho, oder? Die auch. Ich beobachte dich. Tag und Nacht. Durch dein Fenster. Ja, wei. Ich find's so geil, wenn du auf den Tisch haust und die Kamera so. Das ist mir auch schon passiert. Meine hat sich auch mal so gekehrt, oder? Jo, was ist das fürs Game? Warte mal. Was ist das fürs Game? Wieso steht's nicht, Shady? Das hat zuerst ausgesehen wie Alien, aber ist es nicht. Oder ist. Hä? Na, dann gehen wir zurück, holen wir uns die Brechstange nochmal. Also die Zange, Brechzange, die Zange, wie heißt das? Flachzange. Also die Zange jetzt. Ich bin der Räuber Knullennas, Knullennas, Knullennas. Ich poske dies und poske das, tralleralala. Ah. Hä? Ah, hä? Rust? Ah. Das war doch nicht Rust gewesen. Das war jetzt ein Weltraumspiel Oh, jetzt bin gewesen ich oder falsch etwas? gefahren. Hä? Auch nicht gemeint. Aber ich weiß es nicht. Eine Bande von Idioten! Ja. Kevin stabil. Jetzt heisst der schon wieder anders. Hä? Hat eigentlich so ein Abo gelöst auf mynamegenerator.com. Einmal pro Jahr, der verwechselt oder was? Die Smokes, Mann! You Der didn't like it? Caveman. Why are you guys sleeping on the? Wie ist jetzt sie aufgestanden? Why are you sleeping in the shower while someone else is using said shower? Oder wieso benutzt du die Dusche, wenn jemand am Schlafen ist in der Dusche? Könnte man auch fragen. Oder? Das müssen wir uns nochmal anschauen, Chat. Das ist, müssen wir schauen. You didn't like it? Why are you guys sleeping on the? Schau, wie sie aufsteht. Ein schlechtes Spiel. Why are you sleeping in the shower while someone else is using said shower? Ja. Der Fired King. Ich bin ein Hat er, glaube ich, mit seiner Frau gespielt. Clap Daddy. Sorry, ich musste gerade übelst die Nase schnuddern. Katte Schnudder. Schnuddernase. So Idee. Oh mein Gott! Mumpi. Umgefahren. Oh mein Ja, aber wieso? Die spielen. Aber ist das wieder das gleiche Spiel, oder was? Das Spielen, das ist voll im Hype, oder? Ist das wieder der hure Wasserpark-Simulator? Oder was ist das? Hä? Hey, Hey, was? Hab ich Mundgeruch? Oh, Moment. Ah, das findet ihr wieder lustig. Ja, du, ihr Schlawiner, ihr. Oh, der ist schön gekommen. Siehst du? Ah, Nein, es ist noch nicht! Der ist ein bisschen zu wenig weit gewesen. Der ist ein bisschen zu wenig weit gewesen. Nach vorne einfach der Bastard. Ah! Weißt du, was du gerade gesagt hast? Ich esse keinen Kaffee mehr. Ich Ja, trinke ich nur habe vorhin gesagt, schwarzen ich esse Kaffee, dann habe ich mich korrigieren, dann hast du Aha. geschnurrt. Ja, ich esse keinen Kaffee mehr, und ich will sagen, ich esse, ich trinke, das ist schwarz, nur noch Kaffee. Nein, es wird nicht besser. Und ich mache blub Einfach neu anfangen, oder? Restart. Und blub. Oh shit, jetzt habe ich es kleiner gemacht. Nein. Was ist das schon? Was ist das wieder? Ist das Sims? Habe ich zu viel Matcha heute getrunken? Womöglich. Ist es mir egal? Womöglich. Uns geht's gut. Hey, die Lulu, gell? Was ist denn? Sims, ja, ist es Sims. Du bist so ein Luni. Leck mich jetzt Lüfte. Du dummes Stück. So bin ich bis 25 auch noch aus dem Bett geschwebt. Wirklich, jetzt schwebe ich so rein, amig. Lüfte. Du dummes Stück. Wieso bist jetzt du nicht runtergefallen? Ich gehe die ganze Sie ist keine Gamerin, hä? Ich komme mit der Steuerung noch nicht klar. Sorry, es tut mir leid, das ist sicher eine Katastrophe zum Zuschauen. Wie geht es? Oh, das ist ein Wichserspiel, oder? Oh, ich wär so hässig, Mann. Oh, ich wär so hässig. Jetzt rutscht er nicht noch weiter, aber wäre lustig. Chat, hier oben kann man entspannt abhängen. Hier. Das sieht cool aus. Das sieht nach einer echt nicen. Neko Raw. Raw. VTube, ja. Wieso? Was? Was ist das für ein Wesen? Wieso hat die so einen Fischschwanz? Nein, das ist nicht mal ein Fisch. Und wieso hat sie einen Fisch dort vorne noch? Und Chat, hier oben Was? kann man entspannt abhängen. Wieso ist es so groß? Hier. Und wieso ist es überhaupt, oder? Das sieht cool aus. Das sieht nach einer echt nicen Interaktion aus für nach dem Kindergarten oder so. Yippie! Ah! Ah, warte, was ist das? Oh. Ey! Mann! Ihnen habe ich letzte, wenn habe ich ihnen mal zugeschaut? Ihnen beiden habe ich zugeschaut, wo sie an der LAN gsi sind. Ist es dort sogar? Oder wo sind sie dort? Wo sind die da? Ja, auf jeden Fall, wo sie an der LAN gsi sind. Es könnte sogar dort sein, aber der Hintergrund sieht irgendwie ein bisschen komisch aus. I don't know. Auf jeden Fall hat sie irgendeine Passage gehabt mit den Schweinli. Und sie ist irgendwie nicht, irgendwo nicht weitergekommen. Und da muss ja immer, die eine Seite muss das erledigen und die andere das. Und es geht halt nur, wenn beide das machen, was sie müssen, dass man weiterkommt. Jetzt, das geht nicht, ich komme da nicht weiter. Ich glaube, du musst das machen, du musst bei dir. Dann ist er aufgestanden, ist bei ihr angehockt und hat es schnell gemacht. Ist wirklich, schau, du musst da rüber, da kannst du rübergumpen. Er hat wirklich eine halbe Minute hat das schnell da. Und ist wieder auf die andere Seite, hab ich lustig gefunden. Mann! War lustig. Grill Chill Bill. Alter, schrei noch lauter, Junge. Was stimmt mit dir nicht? Was ist das für ein Format da? Was ist, spielen die immer zusammen, oder was ist das? Wer ist der Streamer? Sind die zusammen am Streamen immer, oder was ist das? Weiß man das? Alter, schrei noch lauter, Junge. Was stimmt mit dir nicht? Aber für was kann man denn sliden auf einmal? Weiß nicht. Das geht aber auch nicht immer. Ja, du musst einfach rennen, dann geht's schon immer. Oh. So, deswegen gebe ich mir Mühe. Ich blink nicht und so, aber ich gebe mir Mühe, nirgendwo reinzufahren. Schau jetzt da die zwei Blümchen an. Kommen wir uns alle ein bisschen entgegen, alle ein bisschen näher? Ja, wir müssen leider Gottes selber noch ein bisschen Hand anlegen. Let's go! Oh, du kannst nur an fremden Glocken bimmeln? Es fühlt sich so richtig an. Das Es liegt so gut in der Hand und es ist so schwer und es Licht und es macht, wenn man es bewegt. Warum sollte jemand an diesem Teil rumspielen? Geil. Ich bin richtig schnell. Zap, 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 fertig. Ja, jetzt bin ich ein bisschen schneller gewesen. Ich bin immer Wie ein bisschen geil. Du Wichser. Ich brauche Perverslinge. Ja, dass Mumpi wieder dabei ist. Klar gewesen. Was hast du mit dieser Wurst? Entschuldigung, da muss ich nochmal zurück. Here, I'd like to show you something. My wiener. Was hast du mit dieser Wurst? Ich mag Immer diese Perversen. Penisse, Schwänze und Sex. So geil. Jetzt hab ich Sex. Was? Tak, tak, tak. Ich will gleich nochmal. Nee, ich sollte da sein. Okay. I guess. Dahinter, hinter diesem Teil. Geil. Lalalala. Der ist böse. Ja, der sieht doch böse aus. Der Silver Fox. 92. Der Schmisti. Ja, schon lange nicht mehr gesehen, oder? Was kann man das? Wow. Dude. Da wäre ich, glaube ich, auch verschrocken. Aber vielleicht nicht so wie er. Wieso? Conan Exiles. Hä? Conan Ex. Ah, Der Coolio. Conan Exiles. Exiles, ja. Das sind blaue Pilze. Ah, ich will Der Sir Cooley. Wer ist das, Mann? Wieso hat's da so viel neu? Komm nicht mehr nach. Das sind blaue Pilze. Ah, ich will high werden. Oh nein. Hat so einen Dreck geschaut. Boah, habt ihr das gesehen? Legendär. Da hätte ich gern zugeschaut. Das ist. Oh my God, come on. Das habe ich gesehen. Fuck! Hat er gut gemacht. Ich kann mich nicht können verteidigen, weil mein Lichtschwert nicht funktioniert, Chat. The winner of the goodie box is Nicht der G-Bounce. Oh. Ah, so geil. Da anliegen. Wieso bist du. Katz, wieso bist du nass? So Mongo. Okay, es ist kein Pipi. So Mongo. Am Anfang habe ich mich das voll nicht getraut, aber inzwischen Zeit, ich bin so gechillt, ich esse von Stream, ich mache alles von Stream. Ich auch. Alles. Ich würde sogar pinkeln von Stream, wenn ihr nur mein Gesicht sehen würdet. Also, für die, die es noch nicht mitbekommen haben, ja. Nee. Da müssen wir noch mal schon hören. Am Anfang habe ich mich das voll nicht getraut, aber inzwischen Zeit, ich bin so gechillt, ich esse von Stream, ich mache alles von Stream. Ich auch. Ich würde sogar pinkeln von Stream, wenn ihr nur mein Gesicht sehen würdet. Also, für die, die Also. es noch nicht mitbekommen haben, ja. Hä? Bounce hat mal einen Elefantentanga bekommen, oder? Hä? Ein Elefantentanga, Feiner hat der gemacht. Der Feiner. Und das war ich. Geil, auf jeden Fall. Ja. Kann auch das Gesicht anlegen eigentlich, oder? Ich drehe wirklich durch im Fall. Das ist halt schon ein geiles Ding. Es macht mich wahnsinnig. Oh fuck. Wo muss ich angumpen? Ich komme nicht raus. Ja, jetzt hast du es geschafft. Und jetzt? Jetzt Nice, nicht weiter rauf dort. Und nach rechts! Oh, da braucht man schon viel Geduld, ja. Da darf man wirklich die Nerven nicht verlieren, Nein! sonst wird es nicht schön. Ich, Du. Nee, ich hab's nicht gesehen. Nein. Okay, viel zu fest bei zu vielen Leuten. Ja, siehst du, das wäre einem Zürcher nicht passiert. Das schon hingegen. Ja, Sie denken, das war lustig, hä? Das war's schon. Jetzt komme ich nicht einmal irgendeine Belohnung über, nicht einmal einen Kuss oder irgendwie Eine Medaille. Oder Blumen. Job oder so vielleicht. Ein paar Löffel gibt's. Don't forget to clean your toes, wash your teeth and your ears and eat some vegetables. Ade! Ciao, miau! ist. Oh, geil! Dollar Dollar Bill, ja! Hey, das liken wir jetzt, Chat. Warte mal. Für die, die es nicht wissen, oder? Da kann man da so YouTube, oder? Kann man YouTube gehen, da kann man da drauf drücken, da kommt man auf YouTube. Auf YouTube! Und dann haben wir dort hin, dann sieht man das Video. Und wenn man das Video sieht und es gut findet, kann man da so Like drücken. Ah, das ist ja der Daumen da, da drückt man da drauf. Das kann man und muss man machen. Weil sonst sterben irgendwo Hundewelpen, wenn man das nicht macht. Muss man immer drücken. Und einen Kommentar schreiben, oder? Also das, was am Blackjack passiert ist, würde am Zürcher nie passieren. Halunke. Wie auch immer. Ist halt einfach geil. Danke. Güss, güss. Okay. Würde ich Blackjack jetzt sagen? Okay. Ist auch der Blackjack ein bisschen anfeilen, das ist gut. Das ist gut. Da macht man das, Chat, oder? Einfach mal schreiben, einfach mal reinsagen. Irgendetwas. Oder weil das hilft, Algorithmus und so, ihr wisst Bescheid. Ey, wenn ihr es noch nicht gemacht habt, dann könnt ihr ein liken und vielleicht schreibt ihr gerade noch einen Kommentar oder so, zeigt es eurer Mami und so und dann oder wird's geil für alle.